Oh, jeder in der Seewaage könnte meinen Krabbad entwendet haben. Bereit und tödlich! Ich fühle mich... Nagisch! Oh, jetzt wird's lustig! Oh Gott, weißt du! Kommt das nächste Mal auf mit dir, wenn du dich anlegst! Oh Gott! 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 Mein Zauber ist bereit! Habe ich wieder vergessen, meine Kugelrechnung zu bezahlen? Dieser große, böse Sehwag muss die Schale meines Krabbers in dieser Truhe versteckt haben. Danke! Ich weiß, dass er nicht mehr zurückkommt, aber ich musste wissen, dass er in Frieden ruhen kann. Moment, jetzt bin ich traurig. Die Krabbe Krabbert hat nur geschaffen. Krabbert, du lebst! Wer knallt wie kein Zweiter? Du vielleicht? Ja, du! Das hat diesen emotionalen Moment irgendwie kaputt gemacht. Schnauze! Das ist eine magische Welt, in der Haustiere ewig leben! Was이� und amса, nur lebe! Das Essen!